Wie gut das schön warm ist, ne? Kommt die Abkühlung, glaube ich, ganz gut. So, Slava, mach mal uff. Überhol ihn. Überhol ihn. Jetzt gucken wir mal, ob wir ins Krankenhaus sogar reinkommen. Wir gucken mal, wie weit wir kommen. Wir haben jetzt hier in Tokarev noch jemanden getroffen, der gerne jemanden grüßen möchte. So cool. Also ihr Lieben, ich habe die Erlaubnis bekommen, eure Schule auch von Ihnen zu filmen. Oh, bist du denn das? Hi, wir sind Dima und Katrin unterwegs auf unserem größten Abenteuer hier in Kasachstan. Wie ihr seht, stehen wir immer noch in Pakorne. Wir genießen unsere Zeit hier und haben einfach tolle Begegnungen, tolle Gespräche. Und wir wollten uns bedanken für die emotionale Unterstützung, die ihr uns im letzten Video gezeigt habt, dass ihr so mit eurem vollen Herzen dabei wart. Und wir haben auch einige Kommentare gelesen, wo viele geschrieben haben, es war, als wären wir mit dabei. Und genau das sollen unsere Videos auch widerspiegeln. Dass wir euch mitnehmen, dass ihr emotional dabei seid, dass ihr mit uns lacht, dass ihr mit uns weint. Das bedeutet uns einfach richtig, richtig viel. Ja, ich finde es schön, wie Katrin sagt, dass sich so viele Menschen da sich hineinfühlen, hineindenken können und sich in ihre Kindheit zurückversetzt fühlen. Ja. Und das freut mich, weil es das ein schönes Gefühl ist. Ja, und ich rate euch wirklich, es eines Tages wirklich zu tun, um das einmal im Leben wirklich wieder erlebt zu haben, damit ihr später irgendwann mal nichts bereut. Ganz genau. Kommt nach Hause, wenn ihr so Sehnsucht habt. Und das habt ihr. Das fühlen wir und das lesen wir. Ja, und wenn du nicht verpassen willst, wie unsere Zeit hier noch in Pakorne ist und was wir hier alles noch erleben, dann bleib gerne dran. Und jetzt haben wir eine richtig gute Mission. Seid gespannt, wir nehmen euch mit. Tayarale! Also, unser Auto ist extrem dreckig. Überall Staub, überall Schmutz. Und der Siroga, wo Dimis Bruder hier nächtigt, den er hier besucht, der hat eine richtig gute Idee gehabt. Und wir nehmen euch mit. Übrigens, der Siroga, ich weiß nicht, woher er die Kraft nimmt und die Motivation. Der dient seinen Mitmenschen in allem. Der ist so hingabungsvoll und schaut immer, dass es den Menschen um ihn herum so gut geht. Also ich habe noch nie so einen Menschen getroffen, der da so einfach mit Leib und Seele für seine Mitmenschen da ist. Also das beeindruckt mich wirklich. Seine Batterie, seine soziale Batterie geht niemals leer. Und da ist er schon wieder fleißig seine Kartoffeln machen. Ich bin gespannt, ob seine Idee aufgeht. Also er hat hier den Schlauch. Hier den Schlauch. Da ist der Waldemar, der Gute. Slava, der Gute. Und der hat hier am Fluss eine Pumpe. Ich zeig's euch schnell. Oh Gott, es geht voll weit. Ich zeig's euch, glaube ich, doch nicht. Also ich weiß nicht, ob ihr es hört. Da komme ich gar nicht durch. Da hinten im Gebüsch, dahinter ist der Fluss. Und da hat er eine Pumpe. Und damit versorgt er auch seinen Garten. Und er hat jetzt gesagt, wir können diese Pumpe nutzen, um unsere Betty ein bisschen sauber zu kriegen. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie viel Staub da ist. Seht ihr das? Die ist so schmutzig. Da ist so eine Schmutzschicht drauf und jetzt geht's los. Dimi, wie sehr freust du dich? Du hast mich noch nie beim Namen genannt. Was habe ich angestellt? Noch gar nichts. Wir werden sehen, wie sauber das Auto Oder ist. sagst du das schon im Voraus, weil du weißt, wie sehr ich mich drauf freue.
Ich bin gespannt. Wie gut das schön warm ist, ne? Kommt die Abkühlung, glaube ich, ganz gut. 2 Feuerwehrmänner. Может, лучше выключить, Серега? Давай, наступи лучше, а я это. На счет 3. Раз, два, три. Стой. Gleich ist der Fluss leer. А мы все стоим на ней. Все, Oho. Поехали! Ja, Schatz, der sieht dich nicht. Wie viel Grad haben wir es? Also Slava und ich, wir freuen uns, dass wir das beobachten können und nichts tun müssen. Und schaut mal, so hält man elegant einen Feuerwehrschlauch. Seht ihr das? Кто лезет на крышу? Я, да. А кто? маленькая. Маленькая. Пойдет? Носки снимай. А что носки снимать? Сейчас намочишь. Я же хотел только... Ich wollte nur in Токаревка fahren. Носки снимай. Vielen, vielen Dank. Spasiba. Пожалуйста, bitte schon. Dankeschön. Nur noch den Lappen trocken machen. Und dann hast du einen guten Job gemacht, Schmo. Danke. Also eigentlich wollten wir schon längst auf dem Weg nach Tokarevka sein, weil Dimi ja da geboren ist. Und Dimi besitzt leider keine Geburtsurkunde mehr. Und das ist unsere Mission eigentlich für heute. Aber der Slava, der kocht jetzt noch Scherwilsuppe. Dimi liebt es total. Und deswegen verzögert sich das jetzt alles. Und es wird jetzt erst noch gegessen. Und dann geht's aber los. Also, Slava hat heute wieder mal Küchendienst. Und ja, mal schauen, was er uns da herbeigezaubert hat. Sauerampfersuppe. Schawelny Suppe, Sauerampfersuppe. Im Kasan. So schmeckt es am besten. Du magst es ja, ne? Ja. Was sind das denn für Lorbeerblätter da drin? Lorbeer. Hä? Lorbeer. Ja, aber so groß habe ich ja noch nie gesehen. Ich muss sagen, ich habe dem mir das in den ganzen Ehejahren erst einmal gekocht. Und dann so viel, dass ich es eingefroren habe. Aber ich liebe Schawelsuppe. So, jetzt haben wir lecker gegessen. War echt gut, ne? War richtig gut. Bisschen viel scharf, aber gut. So, jetzt fahren wir nach Tokarevka und wir denken, einige von euch sind auch dort geworden. Und ja, wir gucken mal, wie viel wir euch von der Stadt zeigen können. Und ist ja nicht so eine große Stadt, oder?
Tokarevka soll nicht so weiß groß es sein. nicht. Also Ja. ich kann mich nicht erinnern. Nee, du bist ja auch nur da geboren. Ja, da hat mein Gehirn, soweit reicht mein Gehirn nicht. Und ich kann mich wirklich nicht erinnern. Ich glaube, meine Oma hat da gelebt. Hat Mama gesagt. Wir waren mal da zu Besuch, aber das kann mich an Pakon erinnern, weil Ja. ich jeden Tag rumgeturnt bin. Ja. Aber dort, ich weiß gar nichts. Ja, also wir sind gespannt, wie es dort aussieht und wir hoffen, dass wir dort an der richtigen Stelle sind, um die Geburtsurkunde für Demi zu bekommen, zu beantragen, wie auch immer. Also wir nehmen euch mit. Die erste Mautstation, die wir hier sehen, oder? Ja. Ich weiß nicht mal, wie sie funktioniert. Das finden wir gleich raus. Ich glaube, der vor uns weiß es nämlich auch nicht. Ah, doch. Okay. Super. Mit QR-Code? Soll ich denn hier bezahlen? Kaspi, du kannst hier gar nicht bezahlen. Da stand doch Bargeld. Hier gibt es kein Bargeld. Heilung haben wir auch nicht. Müssen wir klingeln. Ja. Mal gucken, ob jemand rangeht. Oh, aufgegangen. Ah, die haben das Nummernschild jetzt registriert. Die haben das Nummernschild registriert. Da und muss jetzt, ich nachhinein zahlen. ja, über deine, ich denke da die Autobahn-App, wo du letztes Mal die Autobahnmaut bezahlt hast, oder? Sein. Es gab leider kein Schild, aber wir sind in Tokarevka angekommen. Demi muss jetzt die Adresse suchen, weil wir nicht so wirklich genau wissen, wo wir sind, wo wir hin müssen. Und irgendwas mit Zona, oder? Sachs oder Zorn? Okay, Sachs oder Zon. Finden wir. Also die Stadt heißt ja nicht mehr Tokarevka, die heißt Gabiden Mustafin. Genau. Soll ich hier Navi dann ausmachen? Ja. Здравствуйте. Das grüne Haus, ob das jemand kennt. Aber das ist frisch gestrichen. Ja, eben.
Ulica Gagarina 62 war das jetzt. Wer kennt Ulica Gagarina? Den ehemaligen Tokarivka. Wer hat hier gelebt? Wer denn jetzt? Hey, jetzt schickt er mich wieder zurück. Ja, ich sag ja, hier ist ja eigentlich nichts auf der Karte. Kann ja nicht sein. So lustig. Hier soll es sein, aber hier ist nur ein Kartoffelfeld, mehr ist da nicht. Ich würde sagen, wir fahren mal ins Zentrum, oder? Ja. Aber wir sind schon im Zentrum. Das ist das Zentrum. Also wir kommen so nicht weiter. Timmy geht jetzt mal eben dort ins Geschäft und fragt mal nach, oder? Weil so macht es keinen Sinn. Ich habe die Frau jetzt gerade in so einem Baugeschäft gefragt und sie hat mir das eingegeben im Navi. Sind 700 Meter. Also ist 700 Meter von hier. Dann gehen wir mal jetzt hin und fragen mal nach. Kann sein, dass die mich woanders hinschicken, aber Ja. wir schauen mal. Genau. Also wir sind hier auf gut Glück hingefahren, weil wir ja irgendwann anfangen müssen. Und wir gehen eigentlich davon aus, dass wir hier vielleicht sogar falsch sind, obwohl es der Geburtsort ist. Aber wir schauen mal. Also hier müssten wir eigentlich richtig sein. Mal schauen. Also. Ja, Ah. Entschuldigung, mein Schatz. Das war echt höflich, nett, unkompliziert. Also damit haben wir jetzt gar nicht gerechnet. Wir haben gedacht, ja, wir fragen jetzt einfach mal, weil das unsere erste Anlaufstation war. Aber hier wurde uns sofort geholfen. Ja. Also, so. So, ich musste erstmal eine ID-Nummer, kasachische, beantragen. Das kann jeder Ausländer machen. Das ist, du musst hier nicht geboren sein. Mit dieser ID-Nummer kannst du auch diese Kaspi Bank, bei der Kaspi Bank ein Konto erstellen, womit du hier das alles, die wird ja alles online gemacht, wohl mit QR-Code, mit Telefonnummer und so bezahlt. Also mit dieser ID-Nummer kann man zum Beispiel diese Bank öffnen und mit dieser ID-Nummer kann ich meine Geburtsurkunde beantragen. Das zweite ist, ich muss meinen Ausweis übersetzen lassen, meinen Reisepass. Wenn das übersetzt ist, dann muss ich zum Zoll in Timmertau gehen und dort meine Geburtsurkunde beantragen. Wenn die Geburtsurkunde beantragt ist, muss ich sie übersetzen lassen in Deutsch. Das war's. Also wir haben auch damit gerechnet, also dass es wirklich lange dauert. Aber die Frau sagt zum Beispiel, die ID-Nummer dauert einen Tag. Geburtsurkunde beantragen dauert 3 Tage, bis sie fertig ist. Halt, die Frage ist, Pass übersetzen und Geburtsurkunde übersetzen, wie lange das dauert. Aber Da fragen wir dir die gesagt. und werden es rausfinden. Ich glaube, der die gesagt weiß es auch nicht. Wir fragen. Ja, du kannst gerne fragen, aber ich muss dann übersetzen. Also frage ich so gesehen. Okay, also fahren wir wieder. Wir müssen noch Brot kaufen. Und ein Angelgeschäft wäre nicht schlecht. Hier. Weil Also ein Fahrradgeschäft habe ich gefunden. ich hab gestern 2 kleinen kasachischen Jungs beim Angeln zugesehen. Katrin hat mir Teich gemacht zum Angeln. Es hat Fisch 2-mal gebissen und das war's. Und es hat sofort den Teich runtergelutscht. Und die 2 Jungs, die haben einen Barsch nach dem anderen rausgezogen. Ich kam mir so blöd vor. Dann habe ich bei denen einen Wurm geschnurrt. Und dann habe ich genau da reingeworfen, wo sie reingeworfen hat. Hat auch nicht funktioniert, bis ich dann einen anderen am Haken was verändert habe. Und dann habe ich einen Barsch gefangen. Und mit diesem Barsch heute Morgen einen Hecht. Den ich dann bis zum Ufer gezogen habe. Und am Ufer hat er so gemacht. Auf Wiedersehen, Schreiner. Und dann weg war der. Habe ich also doch nicht gefangen. Aber es war ein schönes Gefühl, den am Hacken zu haben. Der Hecht hat ihn verspottet, weil Dimi ja im letzten Video gesagt hat,
Ich bin wieder da. Er hat dich hops genommen. Ja, das war der Urenkel von diesem Hecht, wovon ich erzählt habe, der an Altersschwäche gestorben ist wahrscheinlich. So, wir suchen jetzt ein Angelgeschäft, wobei ich nicht glaube, dass wir hier eins finden. Und wir müssen noch Brot holen und dann geht's wieder zurück ins Dorf. Steht einfach nur Stopp, keine Schranke. Schön aus, ne? Ja. Sieht aus wie Toastplettenberg oder Eschbach. Здравствуйте. Это ваша красивая собачка. Хорошая собачка. Алейкум салам. Wie süß. Смотрите, только что машины не было. Oh, die haben ein kleines Welpenbaby. Oh je. До свидания. So. Gucken, ob wir hier Brot bekommen. In Tokarevka war nichts mehr. Diese beiden Jungs da vorne, die sind echt goldig. Die haben sie gestern schon getroffen an unserem Stellplatz. Und gerade eben sind sie gekommen. Vielen, vielen Dank. Wir wohnen nicht weit voneinander. Ah, okay. Ja, und die beiden Jungs, die haben uns gestern Abend noch Kurt vorbeigebracht. Und jetzt gerade eben kommen sie zu mir ans Auto und schenken mir einfach Süßigkeiten. Und noch mehr Süßigkeiten. Hallo. Рвачили. Сейчас скажу. So cool. Ja, und die bye bye. So cool. Bye bye. Ja, richtig, richtig cool. So süße Jungs, wirklich. Und so gut erzogen. Die so freundlich, die waren gestern Abend noch bei uns im Wohnmobil und waren ganz interessiert, was es hier alles zu sehen gibt. Also, das war echt schön. Und jetzt kommen sie gerade. Tut mir leid, ich bin jetzt zweimal unterbrochen worden. Einmal, weil noch andere Deutsche aus Soest hier sind. Die machen hier auch gerade Urlaub. Falls ihr das Video seht, ganz, ganz liebe Grüße an euch. Und gerade kommt noch dieser Mann. Ich weiß gar nicht, ob das der Opa von den Jungs ist oder so. Keine Ahnung. Ja, also. Jetzt habe ich einen Faden verloren. Wir haben Brot bekommen. Und wir fahren jetzt nochmal zu Denis Bruder. Er wollte, ich glaube, Fischsuppe machen. Ich bin gespannt. Überhol ihn. Überhol ihn. Wie süß. Wieder gut. Hallo. Oh Gott. Wie süß, oder? Aber hier ist voll Leben in den Straßen, oder? Ja. Viele Kinder sind hier. Ja, das stimmt. Schauen wir mal, was die so treiben.
Ey, das war voll nah, du hast wieder eine Aufnahme gehabt. Ob die Fischsuppe schon kocht. Na, schaut ihr das? Jawohl. Aber was für ein angestrengtes Gesicht. Das ist auch voll schwer. Вот мы сегодня, also ich sage auf Deutsch, wir sind heute bei Serjoja Shaparov. Ja, eigentlich schon die ganzen Tage immer wieder, mein Bruder ist hier. Und ich wollte einmal so, ich habe sein Wohnzimmer gesehen und da ist bei mir auch so Nostalgie ausgebrochen. Als wäre ich jetzt bei meiner Oma im Wohnzimmer. Oder ja, ich denke mal, ganz viele haben es auf die Art und Weise früher eingerichtet. Jetzt bis auf das neue Fernseher und alles. Aber sonst richtig schön, noch so wie damals. Und ja, ich liebe das. Das löst in mir was aus. Ich hoffe, ihr auch. Und gleich geht's noch in Banя. Und ja, da freue ich mich auch schon riesig drauf. Das ist hier echt ein reiner Männerhaushalt, ne? Ja, du. Ich darf hier nichts machen. Ich will auch gar nichts machen. Ich Aber wollte gerade was sagen, aber das wird gefilmt und wird später gegen mich. richtig. Machst du auch? Ja? Ah. Viel Spaß. Как тонко вы режете? Сейчас дядь Коля скажет, как. Он сказал соломкой. Соломкой? Для супа. Сейчас. Мы подождем. Will nichts falsch machen. Worum geht's? Übersetz mal. Kartoffel schneiden. Für? Aber jeder hat ja seine eigene Vorliebe, Ja. wie dick das sein soll. Deswegen will ich erst mal wissen, wie dick ich das schneiden soll. Это на уху, да? Или Не, что? уха будет завтра. в обед. Уха gibt's morgen, die Fischsuppe. Äh? А сегодня что будет? Сегодня будет дядь Колина итальянское блюдо. А, Фирменное. Дядя Коля macht italienische Gericht heute. Spaghetti Bolognese. Nein, Kartoffeln. Kartoffeln ist nicht italienisch. Наоборот, сама это как разварится, что ты там будешь? Тоже картошку, чтобы это. Wir beobachten, ne, ob die das gut machen. Ja. О, телефон. Дай? Да. Glaubt ihr, dass man Kartoffeln falsch schälen kann? Die diskutieren hier gerade, welche Größe am besten ist. Как могу помочь? Ich hole die Heißluftfritteuse. Нет, не боюсь. Ну давай, чуть-чуть. Да? Вот так пополам. И потом... Wenn Dядя Коля aufpasst, dann muss man. Ja. Genau Ja, richtig machen. da muss er auch selber aufpassen, wenn die Gold aufpasst. Ah, das wird gekocht, das ist gar kein Öl. Nein, das ist kein Öl. Ah, So macht man das. Hier. hier. Das Speck, oder der hat erst den Speck gekocht? Ja. Wir wissen erst später, was es wird. Auf jeden Fall was Italienisches. So, alle am Tisch versammelt. Vielen Dank an den Koch. Köche, ihr habt ja alle gemeinsam gekocht. Ужинать собрались. Was hat er gesagt? Wir Abendessen. zum Abendessen. Ja, genau, Abendessen. Also lasst euch schmecken. Danke. Ja, Danke. Guten Morgen. Aus Packorde. Ja, gestern haben wir ja versucht, diese Identitätsnummer zu bekommen. Heute haben wir die Nachricht bekommen, dass das für Demi abgelehnt wurde. Und jetzt, das heißt jetzt für uns, dass wir nochmal nach Tokarevka fahren müssen. Ich sag mal so, in der Bibel steht geschrieben, dem Glaubenden dient alles zum Guten.
Und wir haben unsere Pläne und manchmal beißen wir uns die Zähne aus. Aber der liebe Gott hat seine Pläne. Und er will vielleicht, dass wir jemandem begegnen oder sonstiges. Deswegen, wenn wir auf ihn vertrauen, dann brauchen wir auch nicht irgendwie verzweifelt sein oder Richtig. genervt sein. Wir nehmen es so hin, wie es kommt und freuen uns auf diesen wunderschönen Tag. Ja, ganz genau. Und wir nehmen euch mit. Ja, Halle. Ja, Halle. So, wir sind jetzt noch mal da und gucken mal. Vielleicht dürfen wir sogar filmen, damit wir euch mitnehmen können. Gucken wir mal, was wir hier retten können, oder? Schauen wir mal. Vielleicht Ja. ist auch eine Fehlinformation mit der Absage. Aber Ja. da steht halt was mit der Absage. Ich denke mal, den Eingang dürfen wir auf jeden Fall filmen, oder? Gehen wir jetzt raus. Das finden wir jetzt raus. Geh rein. In die heiligen Hallen. Oh. Mir ist langweilig. Was für eine nette Frau, echt. Sie erklärt uns jetzt noch den Weg zum Krankenhaus, weil das interessiert ja wahrscheinlich auch einige. Und weil wir uns ja gerade in Pakorne befinden und viele von euch aus Pakorne zuschauen, wollt ihr bestimmt sehen, wie das Krankenhaus aussieht. Und sie erklärt uns jetzt noch den Weg dahin. Was für eine goldige Person, aber dazu wird Demi gleich noch was sagen. Ja. Eine ganz tolle Frau. Also die junge Dame war sehr, sehr nett, sehr zuvorkommend. Also wieder die kasachische Gastfreundlichkeit. Ja. Sie hat nur noch 4 Tage zu arbeiten. Ich weiß nicht, ob es Katrin erwähnt hat. Und danach hat sie keinen Job mehr. Und trotzdem sitzt sie da und versucht alles nochmal, um alles in Bewegung zu setzen, dass wir das bekommen, was wir bekommen. Und das finde ich echt der Hammer. So viele Menschen würden einfach sagen, hey, sorry, wenn ich so sage, ihr könnt mir den Buckel runterrutschen. Die 4 Tage ziehe ich jetzt hier durch und für mich war es das. Da werde ich jetzt mir nicht den Rücken krumm machen. Aber nein, sie zieht durch. Und das schätzen wir sehr, wohl, Schatz? Ja. Das schätzen wir sehr. Вам большой привет, спасибо большое, что нам помогли. И вы очень-очень добрая женщина, очень хороший человек. Пусть Бог вас благословит и даст вам новую, хорошую работу. Ich habe gesagt, ich wünsche ihr, dass sie ein sehr, sehr netter Mensch ist, ein gutes Herz hat und ich wünsche ihr von ganzem Herzen, dass der liebe Gott ihr ganz schnell einen neuen Job gibt, wo sie einfach Freude dran hat. Genau. Und jetzt, Du musst noch erzählen, warum wir überhaupt noch mal hier waren. Was das Problem war. ich dachte, das hätten wir erzählt, Nein. Schatz. Wir haben, Mit dem Passport haben wir nicht. ach so, ja, wir haben ja gesagt, dass wir eine Absage bekommen haben, aber das Problem war folgendes, dass die Kopie von meinem Reisepass war nicht gut und irgendwie kamen sie sogar auf einen Dima Wegner. Ja, Alexandrowitsch oder Ja, Дима Александрович Wegner. Если ты смотришь, меня с тобой перепутали. Wenn du das siehst, man hat dich mit mir verwechselt. Jetzt hätte ich fast eine ID in Kasachstan für dich gemacht. Ja, auf jeden Fall wurde jetzt alles neu beantragt und wir warten auf die Bestätigung und dann können wir weiterarbeiten. Und das Teil schließt hier, also zumindest für die. Das heißt, das war das letzte Mal, dass wir hier sind. Wir werden ab jetzt hier keine ID mehr bekommen können oder die werden uns hier nicht mehr helfen können. Demnächst müssen wir dann nach Temirtau. Also, dann ab zum Krankenhaus. ab zum Krankenhaus, genau. Поехали. Gefunden. Jetzt gucken wir mal,
ob wir ins Krankenhaus sogar reinkommen. Wir gucken mal, wie weit wir kommen. Hier werde ich ganz emotional. Weißt du warum? Weil hier die Liebe meines Lebens geboren wurde. Krass. Nicht nur deines Lebens, ganz viele Kinder Ganz sind hier genau. geboren, die wahrscheinlich auch uns jetzt zuschauen. Schreibt's bitte in die Kommentare, wer auch in diesem Krankenhaus in Tokarevka geboren wurde. Würde uns echt interessieren, oder? Ja. Also komm, Payachale. Wir fragen mal Demis Eltern, was das für ein Gebäude war. Oder vielleicht treffen wir auch hier jemanden, der mit uns spricht. Sie hat gesagt, dass die Geburtenstation jetzt nicht mehr da ist. Nee, aber Vielleicht war die ja hier hinten. aha. Sollen wir einfach mal reingehen? Da ist zu, wir müssen vorne reingehen. Ja, ja, ich sag. Ja. Ich kann mich an diesen Gang erinnern. Ich kann mich erinnern, dass ich da mal gesessen habe und ich war ganz nervös. Und dieses Gefühl, wie ich mich damals gefühlt habe und dieser Geruch und Geschmack im Mund, den bekomme ich jedes Mal, wenn was auf mich zukommt, was neu ist. Und jedes Mal, durch meinen ganzen Lebensweg, jedes Mal, wenn ich irgendwo was Neues sehe oder irgendwo hinkomme, wo ungewöhnlich für mich ist, was mich nervös macht, bekomme ich den Geruch in der Nase und den Geschmack im Mund von damals, wo ich hier gesessen habe. Ja. Und dann erinnere ich mich jedes Mal, wie ich als kleines Kind hier gesessen habe. Und jetzt sehe ich diesen Flur, so da, wo diese Frau jetzt sitzt. Da habe ich gesessen und habe gewartet, bis ich drangenommen werde. Ich weiß aber nicht mehr, weswegen. Warst du hier wegen deinem Auge? Vielleicht zur Kontrolle. Aber ich weiß nicht, ob ich hier operiert wurde. Genau. Demi fragt mal eben nach, wo die Kinder hier geboren wurden. Ничего, может, они чуть-чуть просто для нас снимем там. Ну, как бы для нас, мы в Ютубе тоже показываем. А где раньше дети рождались, как бы, в эти времена, вы знаете? Sie hat erst vor kurzem angefangen jetzt. Вы можете бюджет на через полчаса обед и во время обеда поснимать, потому что у нас там работа идет, и чтобы... Sie sucht jetzt jemanden mit uns, der hier schon länger arbeitet wie sie, weil sie jetzt gerade erst angefangen hat. Wie cool. Stellt euch vor, wir finden sogar noch eine Hebamme von damals. Das wäre ja cool. Sie ist nicht mit drauf. Also hier sind wir schon mal richtig. Achtet gleich auf die Frau, die wieder hier hinkommt. Die hat tatsächlich zur Zeit, wie Demi geboren ist, hier gearbeitet. Sie weiß nicht, ob sie ihn auf die Welt geholt hat. Aber so viele Jahre ist sie schon hier und hat sicher den einen oder anderen hier mit auf die Welt gebracht von euch. Das ist so krass. Jetzt zeigt sie uns noch private Dinge. Das überwältigt mich ein bisschen.
Ja, so cool. Richtig, richtig cool. Hier liegen auch gerade noch Patienten. Es ist gerade keiner hier, deswegen kann ich das auch filmen. Cool. Also das war mal ein richtig erfolgreicher Besuch. Warum sage ich das? Weil eigentlich wurde uns gesagt, dass man da niemanden reinlässt, um sich das anzuschauen. Aber für uns waren alle Türen offen. Wir sind da rein. Es waren alle nett, haben uns sofort geholfen. Und die junge Dame am Anfang wusste nicht, wo die Kinder früher geboren wurden. Und sie hat aber dann eine Frau gefragt, die da schon seit 50 Jahren arbeitet. Und diese Dame war schon damals da, als ich geboren wurde, als mein Bruder geboren wurde. Und all die, die in den 70er und 80er und 90er Jahren geboren wurden, diese junge Dame hat damals schon da gearbeitet. Und wer weiß, vielleicht hat sie mich auf den Arm gehabt nach der Geburt. Und das ist heftig und vielleicht euch alle. Also Leute, schickt ihr alle einen lieben Gruß. Wir blenden ihren Namen ein und wir blenden das Foto nochmal ein. Und was für eine herzliche Frau. Also sie ist seit 14 Jahren in Rente und sie macht das einfach aus Freude heraus, dass sie hier weiterarbeitet, weil sie diesen Job einfach so liebt und weil sie so gerne hier ist. Wir haben jetzt fast eine Stunde mit ihr gesprochen. Ja, gar nicht gemerkt, wie die Zeit rumgegangen ist. Ja. Если вы меня видите, большой-большой привет вам. Вы такой добрый человек, и то, что вы до сих пор еще тут работаете, хотя вы уже на пенсии. Вау, это очень-очень классно. Спасибо большое, что вы нас встретили. Спасибо, что вы нам рассказали про больницу. Что-то рассказали нам про больницу. Извините за мой русский. Vielen lieben Dank. Всего вам хорошего. Alles Gute Ihnen. Und wisst ihr was? Die war sogar Ende der 70er in meiner Heimat. So cool. Hat sie auch erzählt, dass sie Ende der 70er so ein bisschen in Ostdeutschland unterwegs war. Was für eine herzensgute Frau. Die hat so eine Ruhe, bei der hätte ich auch gern meine Kinder gekriegt. Ich hatte so eine Koreanerin, die war so rabiat. Also ich habe gedacht, ich spreche es nicht aus. Aber die Nette hätte ich auch gern gehabt, als meine Kinder zur Welt gekommen sind. So schön. Also, wir wissen nicht, was wir jetzt noch machen. Wir werden es sehen. Ich hoffe, euch hat unser kleiner Ausflug hier in die Vergangenheit gefallen. Und schreibt es gerne in die Kommentare. Ich habe es vorhin schon mal gesagt, wer hier geboren ist. Und wer vielleicht sogar noch diese Frau kennt. Das wäre ja auch cool. Wie kann eine Frau so viel Herz besitzen? Und jetzt, wo wir beim Herzen angekommen sind, Dimmys Nachbarin, die ist nur, glaube ich, 1,20 Meter. Aber die besteht nur aus Herz. Echt. So eine goldige Frau. Und ja, wir waren noch bei ihr zum Essen eingeladen. Und das wollen wir euch gerne zeigen. Ja, die ist einfach so goldig. Viel Spaß dabei. Heute sind wir bei der Nachbarin, die immer noch hier lebt. Hallo! Die immer noch hier lebt, zum Essen eingeladen. Die kennt die beiden Jungs schon seitdem sie klein sind. So cool. Aber du musst jetzt was sagen. Na, wer kennt diese Wandteppiche noch? Also, Und wer hat von euch so gemacht? ich weiß, meine Oma hatte das auch. Meine Oma hatte auch so einen riesen Wandteppich. So cool, oder? Man fühlt sich wie in die Zeit zurückversetzt, ne? Ja. So schön. Schaut euch diese tolle Runde an und diesen reich gedeckten Tisch. Wir sind einfach dankbar, oder? Willst du was sagen? Я по-немецки скажу.
Ich bin sehr dankbar, meine Nachbarn wiederzusehen. Ich bin dankbar für den reich gedeckten Tisch und ja, für diesen Abend. Genau. Спасибо вам большое. Так, накрыли хорошо стол. Так рады вас встретить. Fühlt sich an wie Familie, oder? Also es berührt mich gerade. Мы так не накрываем. Мы так не накрываем. У нас не так все это. Wir haben jetzt hier in Tokarev noch jemanden getroffen, der gerne jemanden grüßen möchte. So cool. Also André, pass auf, wen wir hier haben. Dann einfach reden. Андрей, Ира, привет. Мы здесь в Токаревке возле магазина. Встретили вот ваших земляков. А они от вас где-то километров 300 живут от Регенсбурга. Вот. Хорошего вам всего здоровья. Всем, кто отсюда уехал в Германию. Всем им тоже здоровья. И от нас привет всем, кто узнает меня, кто знает там в Германии. Всего хорошего вам. Спасибо большое. А вы что, тут надолго, да? Solche Begegnungen lieben wir einfach. Es ist so schön. Ich hoffe sehr, dass du dich über die Grüße von deinem Papa gefreut hast. Und ich hoffe natürlich sehr, dass dir irgendjemand dieses Video zeigt, falls du noch nicht zuschaust. Also, das ist echt cool. Also, liebe Leute, wir waren eigentlich auf dem Weg in Auftrag von jemandem Nach Novi Kronstadt. nach Novi Kronstadt und wir haben ja auch viele Leute, die von Krasnokut sind und wir wurden auch gebeten, da mal reinzufahren. Auch Eduard, ich habe deine Nachricht gerade abgehört und wir stehen tatsächlich gerade ganz zufällig, wir haben es nicht geplant, vor der Einfahrt von Krasnokut und ihr Lieben, ihr könnt euch freuen, wir nehmen euch jetzt mit, alle Leute von Krasnokut und wir zeigen euch, wo ihr gelebt habt. Also, поехали. Ah, da ist die Bushaltestelle, wo Eduard sagte. Genau. Die Bushaltestelle. Und er sagte, da ist ein kaputtes Haus gewesen. Das war deren Haus kaputt ist. Das war bestimmt entweder das oder weiter da vorne. Aber ich glaube, der Eduard hat uns ein Video geschickt. Da stand er und hat sich von einer Frau verabschiedet. Das muss hier irgendwo gewesen sein. Aber das war irgendwas mit Geld auch. Oh, jetzt geht die Welt gleich unter. Die haben ja heute Gewitter gemeldet. Sie fragen können, wo die Schule ist, oder? Ja, eigentlich schon. Vielleicht kommt noch jemand. Und das ist auch ein echt schönes Wörtchen, ne? Oh, schönes großes Haus. Na, wir können gleich die fragen, wer hinten wo die Schule ist.
So, ihr lieben Menschen von Krasnokut. Вот ваша школа, hier ist eure Schule. Hier ist euer Schulweg, denke ich mal. Hier habt ihr gespielt, bestimmt. Ich war hier, ganz ehrlich, glaube ich, noch nie. Jetzt zum ersten Mal. Aber es ist uns eine Ehre, euch das Ganze hier zu zeigen. Wer von hier kommt, wer hier zur Schule gegangen ist oder Kindergarten, ich weiß nicht, kann das sein, dass es hier auch ein Kindergarten ist? Sagt doch bitte Bescheid. Schreibt doch bitte in die Kommentare. So sieht das Ganze hier jetzt aus. Ich weiß nicht, ob ich reingehen darf. Zum Beispiel bei uns in Pokorne in der Schule durfte ich nicht rein, aber da wurde renoviert. So sieht das Ganze hier aus. Also ihr Lieben, ich habe die Erlaubnis bekommen, eure Schule auch von innen zu filmen. Das machen wir jetzt. Ganz grob, okay? Seid mir nicht böse, wenn ich nicht so viel aufnehme, denn sonst sprengt das die Zeit. Hier wird gerade renoviert. Die Stühle sind frisch gestrichen. Das riecht schön nach Farbe hier. So sieht das Ganze hier gerade aus. Wie gesagt, es wird renoviert. Und ich durfte, Gott sei Dank, hier einmal reingucken. In Pokorne durfte ich nicht, da war ein bisschen strenger. Aber hier durfte ich. Oh, ich sehe, da hinten ist eine Sporthalle, Leute. Und an die wird sich der eine oder der andere 100%ig erinnern. Aber vorher einmal eine Schulklasse hier. So sieht das Ganze hier aus. Also ich bin selber aufgeregt gerade, als wäre ich in meiner eigenen Schule, Leute. Ich beneide euch. Gerade weil das ihr das sehen dürft. Ich durfte meine Schule leider nicht von innen sehen. Вот ваш спортзал. Как он классно выглядит. So schön sieht er aus. Wie viele von euch haben hier früher Sport gemacht, Leute? Oh, Kanat. Классно, so schön. Habt ihr es hier gehabt, liebe Leute? So schön. Also ich hoffe, euch hat es gefallen. Wir fahren jetzt weiter und schauen, was wir heute noch erleben dürfen. Auf Wiedersehen. Also, wir sind noch auf einer privaten Mission unterwegs, was wir nicht mit ins Video nehmen, weil das wirklich was Privates ist. Aber jetzt stehen wir echt vor dem, fahren wir oder fahren wir nicht? Dadurch. Mit Schwung. Mit Schwung? Mit Schwung. Oh, bist du denn das? Mit Schwung hat's geklappt, oder? Oh mein Gott. Also, wir sind jetzt in Novi Kronstadt, weil uns jemand gesagt hat, dass er gerne einen Herzenswunsch hätte. Und weil das ja direkt um die Ecke von Pokorne ist. Vielleicht gibt es ja noch jemanden von euch, der hier zu diesem Dorf eine Verbindung hat. War ein deutsches Dorf, hast du gesagt, ja?
Es war ein deutsches Dorf, ja. Aber hier leben tatsächlich noch Menschen. Weil wir haben eine kurze Info gehabt, dass hier alle weggegangen sein sollen. Aber da sind auf jeden Fall Tiere. Hier steht ein Auto. Sogar ein Geschäft. Geschäft. Aber hier würde ich auch leben. Das Am ist See, so schön ja. am See, ja. Ja. Haus am See. Guck mal, da stehen Autos. Vielleicht fragen wir da mal. Ja, wir klopfen mal an. Ja. Da ist jemand im Hof, dann brauche ich nicht an der Tür klopfen. Ja. Da ist ein Hund. Ich bleibe im Auto. Ich auch. Ach so. Sogar neu gebaut hier. Ja. Das ist auf jeden Fall. Alte Fenster, aber neue Verkleidung vielleicht. Kann sein. Oh, das müsste eine Schule sein oder so. Ja, oder? Das sieht echt aus wie eine Schule oder sowas. Oder Rathaus. Ja. Meine ich. Also ihr Lieben, der Tag neigt sich dem Ende zu und ja, wir kommen langsam zur Ruhe. Ich gehe jetzt hier noch ein bisschen angeln. Wir haben hier Besuch von den Jungs. Как вас зовут? Бахтияр. Мади. Они сюда приходят, со мной разговаривают, нам подарки приносят. Очень хорошие парни. Die Jungs bringen uns immer Geschenke und so. Sehr gute Jungs. Ja, die freuen sich immer, wenn wir hier sind, dann kommen sie zum Quatschen ein bisschen. Genau. Und ich schmeiße jetzt ein bisschen hier noch meine Angelrute rein. Wir haben Würmer gefunden und in der Hoffnung, dass ich wieder einen Fisch fange. Einen kleinen Fisch, den ich heute über Nacht einfach ins Wasser reinwerfe, um einen Hecht zu fangen. Schaut mal, wie sich der Himmel im Wasser spiegelt. Wow, das sieht einfach traumhaft schön aus. Also ihr Lieben, gute Nacht, bis morgen. Also, hab leider nichts gefangen, ist aber nicht schlimm. Jetzt bin ich aber früh genug wach und kann noch ein bisschen angeln, solange Katrin noch schläft. Freue ich mich darauf. Hi, guten Morgen jetzt auch von mir. Es ist schon Mittag. Wir sind jetzt gerade in Tirmitau angekommen. Wir wollen hier versuchen, einen QR-Code für unser Auto zu bekommen. Und der liebe Freund vom Slava hat gesagt, hier gibt es so ein Geschäft, wo man QR-Codes drucken lassen kann fürs Auto. Wir sind gespannt und nebenbei können wir euch gleich noch ein bisschen was von Tirmitau zeigen.
weil ja auch einige von euch von hier kommen. Ja. Eigentlich haben wir ja gesagt, wir wollen nicht mehr auf den Bazar. Aber wir konnten nicht Nein sagen. Wir nehmen euch mit. Du musst sagen, in welche Richtung, ne? Einfach laufen. Hier kannst du dir Mütze für Winter schon mal besorgen. Ich bleib hier nicht im Winter. Für leer. Ach, guck mal, ist angelegt. Hier ist Hier, Angel. Slava nicht weit. Guck mal, die haben solche Container. Aha. Und die machen sie dann tagsüber auf. Ja. Und verkaufen dann ihre Sachen, ne? Nicht schlecht. Was willst du eine neue Angel haben? Ich will keine neue Angel. Ich will meine behalten, die ich Ja, dann besitze. musst du sie auch benutzen. Ich habe gedacht, das wäre so ein Durchgang, aber das sind alles einzelne Geschäfte, ja. Also, wir haben jetzt was gefunden. Der Siroga hat uns jetzt hier zu einem Ort gebracht, wo man diese QR-Codes machen lassen kann. Und wir schauen mal. Wir wissen noch nicht, wo sie sind, oder? Hä? Wir sehen die gleich. Komm, gehen wir weiter geradeaus. Ja. Ah, da vorne stehen sie. Zeig mir dein schönstes Lächeln. Вы подъезжали, я хотел рыбу завести. А что ты не подъезжал? Я думал, вы уехали. Куда? Оно только сверху снимает, я как будто протягиваю. Да, сейчас будет смотреть вид. Ну тогда троем понимаешь? Also, da sind wir. Mal schauen. Ich bin gespannt. Und? Ich kann das machen. Echt? Mit dem Foto zusammen? Ja, aber warte. Ja. Wenn, Das wird cool. aber warte mal, brauchen wir das auch 50 mal 50? Nein. Nee, Aber das muss ja auch groß das sein. muss ja auch groß sein. Auch 50, damit man drüber klebt oder so. Ja, den machen wir auch 50 mal 50. Mag ein 30 на 30 ist da. Ich glaube, 30 reicht. Wie viel ist denn das? Ungefähr.
50 большая, маленькая будет? Ой, большая. Это вот сколько вот это вот? Сейчас 50 будет, да? 50. Ну да, где-то 50 будет. Das ist 50 сейчас. Das ist 50. 50. Ah. Das ist So cool, 50. die hat sogar einen Zentimeter was. Ну вот, посмотри на А. телевизоре. Покажите ему на монитор, пожалуйста, чтобы понять так. Это, das. Когда вам удобно, можете скидывать. Ага. Also, wir wissen noch nicht, ob wir es hier machen lassen, weil der Sergej meinte, er hat eine professionelle Anlaufstelle, die uns das auch draufkleben würden, damit wir nicht, grün, damit wir den QR-Code nicht irgendwie beschädigen beim selber drauf machen. Und, 4 Sekunden. 4 Sekunden. Rot. So, damit wir es nicht selber drauf machen müssen und vielleicht irgendeinen Fehler machen oder es kaputt machen. Und da gehen wir am Montag hin. Und sollten die uns jetzt nicht dran nehmen, weil sie vielleicht zu viele Aufträge haben, dann kommen wir noch mal hier hin. Aber wir schauen mal. Der zweite Versuch, zu Platina zu kommen. Wir wären wahrscheinlich auch an dem Tag, wo wir schon mal versucht haben, dahin gekommen. Aber da wir ja eingeladen waren, hatten wir nicht so viel Zeit. Und dann haben wir irgendwann mal mit der Suche nach dem Weg aufgegeben. Aber heute fahren wir zu Platina und wir geben uns erst zufrieden, wenn wir da angekommen sind. Ja, und es tut uns auch leid, dass wir nicht so viele Bilder von Temirtau haben. Aber wir fahren ja am Montag nochmal hin und ja, dann gucken wir, ob wir vielleicht noch schöne Parks oder irgendwas finden, was euch eventuell an die Stadt erinnert. Und ja, es zieht sich extrem zu und wir hoffen echt, dass der Regen vorbeizieht. Ne, damit du noch ein bisschen angeln kannst. Ja. Aber erstmal müssen wir den Weg jetzt finden. So. Oh, guck mal den Dicken da. Oh, Ja, Barsuk. Da oh, läuft ich sehe er. keinen. Gleich. Da siehst du. Da ist er. Ich sehe keinen. Da ist er. Da. Ich sehe keinen. Da, Schatz. Da ist er. Oh, wow. Bleib stehen. Oh, den aussehen, wo ist er denn? der ist in sein Loch gegangen. Aber hast du ihn gesehen? Ich habe ihn gesehen, aber ich weiß nicht, ob er auf Kamera ist. Da ist er. Da ist er. Yay! Gefunden! Aber der Weg ist trotzdem Aber wir müssen ja noch voll weit fahren. Hier ist eine Schafsherde. Ja. Wie cool das hier einfach aussieht. Oh. Aber wenn diese Wolken da hinten rüberkommen zu uns, haben wir ein Problem. Aber ein richtiges Problem.
sicher, ich bin ein guter Hirte. Du bist ein richtig guter Hirte, ja. Ich weiß, wie es geht. Es gewittert richtig, also es ist blitzt richtig doll. Oh mein Gott. Ob das eine gute Entscheidung war, sehen wir morgen früh. Schaut euch einfach diesen wunderschönen Ort an. Schmu, möchtest du noch was dazu sagen? Wow. Ich glaube, wir sollten uns beeilen. Ja, das blitzt ganz schön. Okay, der liebe Gott heißt uns willkommen hier. Danke für die Antwort. Ja, also ich hier jetzt angekommen, ausgestiegen, war so ein herrlicher Geruch, vor allem wenn es so ein bisschen geregnet hat auf trockenen Boden. Es ist ein unbeschreiblicher Geruch, das weiß jeder, der hier gelebt hat. Ja, ja, fühlt sich schön an, hab ein bisschen Angst, dass wir eine falsche Entscheidung getroffen haben, dass wir jetzt hier stehen. Nein. Oh, ich habe gedacht, das Auto hätte sich zugemacht. Das wär's, ne? Und dann wären wir im Regen. Ja, weil wenn es jetzt richtig anfängt zu schütten, der Weg ist gar nicht mal so einfach gewesen. Und wenn es alles lehmig ist, dann müssen wir hier die Sache aussitzen, bis alles trocken ist. Wir beten. Richtig, wir beten. Aber willst du noch was zu dem Ort sagen hier? Also, warum sind wir hier? Ja, weil es dieser Ort auch unsere Kindheit geprägt hat. Ja. Und von vielen Leuten, die jetzt auch gerade zuschauen, auch deren Kindheit und das Erwachsenenleben wurde hier geprägt. Wir haben hier viel Zeit mit Familie verbracht. Wir haben viel Zeit mit Freunden hier verbracht, auch ohne Eltern. Und auch die Eltern ohne uns. Ja. Und hier wurde viel zusammen gegessen, gefeiert, schwimmen gewesen. Und wir haben Krebse gefangen und dann haben wir Krebse gegessen. Es sind viele Erinnerungen hier. Ich glaube, jeder einzelne von euch hat hier auch eine Geschichte. Ihr dürft gerne eure Erfahrungen an Platina reinschreiben, was ihr hier so getrieben habt. Und übrigens, Platina ist für die deutschen Zuschauer ist halt eine Talsperre, die bei Mirza, ehemals Pakorne, ist. Genau. So, und an dieser Stelle beenden wir auch das Video. Wir hoffen sehr, dass es euch gefallen hat. Und der Segen fällt heute, glaube ich, ein bisschen kürzer aus. Hau rein, es fängt an zu regnen! Ja, und da wir bei Entscheidungen sind, wollte ich sagen, ich habe gestern aufs Herz bekommen, über Entscheidungen zu reden. Wir treffen so oft Entscheidungen im Leben, so viele falsche Entscheidungen und auch richtige Entscheidungen. Jetzt habe ich dein Haar in meinem Mund. Ja, und einer der besten Entscheidungen, die ich in meinem Leben getroffen habe, ist, Jesus Christus nachzufolgen. Und durch diese Entscheidung sind wir heute da, Ja. wo wir sind. Und wir können so oft falsche Entscheidungen im Leben treffen. Wenn du einmal die Entscheidung getroffen hast, mit dem allmächtigen Gott zusammenzuleben und ihm nachzufolgen, dann triffst du auch mal falsche Entscheidungen, aber er hilft dir daraus. Also Richtig. möchte ich dir heute zusprechen und dich segnen, dass du richtige Entscheidungen triffst und mach diesen Schritt auf Gott Genau. zu und geh mit ihm. Du wirst es nicht bereuen. Richtig. Du wirst es bereuen, diese Erfahrung nicht gemacht zu haben, Ja, genau. aber du wirst es nicht bereuen, wenn du einen Schritt auf Jesus zumachst. Naht euch Gott, sonst so wird er euch nahen, steht in der Bibel geschrieben. Ganz genau. Genau. Ist wie ein Navi. Wenn du dich verfährst, springt das Navi um und gibt dir die richtige Route. Und so ist das Leben mit Gott. Ja, also, und wenn dir das Video gefallen hat, dann freuen wir uns, wisst ihr ja, über ein nettes Kommentar, über euren Daumen. Und wenn ihr nicht verpassen wollt, wie die letzten Tage, es sind nicht mehr viele hier im Pakorne für uns werden und wohin es nach Pakorne für uns geht, dann sei gern beim nächsten Video wieder dabei. Und wenn du uns noch nicht abonniert hast, dann fühl dich frei, das jetzt zu tun. Ciao. Ciao, ciao. Oh mein Gott.